Das Leben auf einer Landwirtschaft ist wirklich schön, aber es hat natürlich auch seine Schattenseiten. Denn nur allzu oft kommt es vor, dass wir irgendwelche verwundeten oder verwaisten Tiere finden. Und heute war es auch wieder soweit, denn wir haben einen kleinen Babyvogel gefunden. Er zitterte am ganzen Körper und war sichtlich ein wenig schwach. Und da Kater Pauli auch schon unterwegs war, mussten wir uns schnell was einfallen lassen. Also haben wir uns als erstes auf die Suche nach seinem Nest gemacht und alle potenziellen Nestplätze abgesucht. Da es leider nicht auffindbar war, mussten wir uns was anderes einfallen lassen. Denn das kannst du dir jetzt gleich merken, denn meistens ist es so, dass die Vogeleltern direkt in der Umgebung des Kükens sind und dann nur darauf warten, dem kleinen Küken wieder zu helfen. Also haben wir uns dafür entschieden, ihn vom Boden wegzunehmen, sodass die Katzen ihn nicht erwischen und haben ihm dann ein bequemes kleines Nest gebaut. Und nach ca. 20 Minuten konnten wir beobachten, wie die Eltern wieder zurückkommen und den Kleinen was zum Essen bringen. Was hättest du in dieser Situation gemacht? Schreib's mir in die Kommentare und abonniere jetzt für mehr Videos.